Allmählich frage ich mich, ob Kion weiß, was er tut. Erst sagt er, wir sind gleich da, und dann führt er uns in eine ganz andere Richtung. Hat er schon mal eine solche Wanderung angeführt? Wir hätten besser zu Hause bleiben sollen. Hätte Simba uns angeführt, wären wir längst da. Ich weiß nicht, ob Kion in einem solchen Unternehmen gewachsen ist. Also bilde ich mir das ein, oder wird das Wasser tiefer? Oh nein, Kion, pass auf! Stoßflut! Weiter nach oben, Leute, schnell! Es bleibt kein einziges Tier zurück. Na los! Odo, pass auf, dass die Tiere auf sicherem Grund bleiben. Wir kümmern uns um die anderen. Wird erledigt. Zebras, Gazellen, Gierlach, auf den Berg! Ich komme schon, Zebras! Hilfe! Ich lasse dich nicht im Stich, Gazelle! Danke, Fuli. Kion! Keine Panik, Swala, ich hole dich da raus! Ich hab dich! Hilfe! Hilfe! Muhimu! Muhimu! Warte, ich komme! Ich hab dich, Muhimu! Ich hab dich, Muhimu! Du hast mich? Du bist nicht größer als mein Kopf! Na, zum Glück ist dein Kopf ja sehr groß! Muhimu, hilf mal ein bisschen mit! Das versuche ich, aber es ist schwer! Ich schwimme ja für zwei! Nein, ich schwimme für zwei! Also hilf mal ein bisschen mit und paddel! Okay! Nein, dije.